Es is ko Froch, die hat jetzt mei Aschal angstupst, die vibriert alleweil noch. Ich muss mich leider verabschieden, weil so schlecht ist die Welt. Der Mei sitzt im Spielcasino, die ganz Gage verspielt. Liebe Gäste, die Renate kann sich nimmer lang aufhalten, das muss ich euch verraten, weil die hat jetzt da bald da einen Auftritt in Österreich, den muss ich jetzt gleich fahren. Ja, des wieder ein schöner Pfingstle, ich sag das schon gleich. Gelb ist die Eifersucht, da bin ich heut mit dabei. Ja, schön war's in Kötzting, die Leit san net zwider. Und wenn's Ihnen nächstes Jahr wieder gefällt, dann kommt's wieder. Jetzt geben wir einen Applaus, weil sie muss sofort nach Haus. Und jetzt hat sie ihren Pfingstl erblickt. Und das Bussi hast du schon vom Bürgermeister gekriegt. Ja, Renate, mol eine Schau. Weiter, es hat sich schon geschickt. Dort einmal waren wir als Bub miteinander in Österreich, haben wir geschatzelt, gesungen und auch gekämpft. Ja, ja, die Renate schlägt alle leidenschaftlich gern an. Und auch der Bürgermeister wurde schon hergenommen, der schaut jetzt seinen Laptop kein Weib nimmer an. Sie hat gesagt, wenn's für dir dann da rausgeht, dann wird erst wirklich auf Tisch. Und ein altes Sprichwort lautet, dass am Netzen am Wieb am Ärgern erwischt. Renate sagt jetzt auch, Süli in Salzburg hat eine tolle Figur, sie hat so viel Mozartkugel gefressen, drum hat sie jetzt eine Mozartkugelfigur. Ja, sieht man leider weiter, sie hat ihren Grund, aber jetzt kümmern uns wir um die Leckere, haben wir Mann unter uns. Bist du da dran schon beim Klo gewesen? Ja. Kostet 50, oder? Genau, so ist es, so wird es sein. Jetzt haben wir unsere Ruhe und kuscht uns kein Weiberl eintreten. Oh ja. Das war der hier. Wir haben zwar kein Preisgstanzlsinger, ich hoff, das Gstanzlsinger ist für euch trotzdem amüsant. Aber der Gewinner ist für mich heut der Tom Swing, das war heut unser Debütant. Ja, das Kompliment sag ich, vergelt's Gott, und das ist auch gewiss wahr. Einen herzlichen Dank sagt jetzt der Lokalmatador. Ja, Toms Gstanzlsinger beibringer, es war ja net schwer, aber für die Weiber is er halt noch zu gring und für die Tenner is er zu schwer. Aber das ist kein Problem, net, das macht ja nix aus. Für die Tenner mag er zu schwer sein und für die Weiber hilft ihm der Hermann dann aus. Ja, das sei mag schon wohr sein, eine sichere Gestalt, aber für solche Sachen ist der Hermann halt auch schon zu alt. Ja, der Hermann kann mir ruhig aushelfen, weil net ist alles schlimmer. Der Hermann hat halt kein Problem, der kann halt Mist, aber ich sing noch saubere Gstanzl und des singt lauter Mist. Dass du Leiter bist, des brauchst jetzt net öffentlich bereden, weil schau, da oben, die Leit haben des schon gesehen. A wenig Mist muss ma singen, da braucht ma net fragen, weil wenn's net so wär, dann stand der Hermann aa net herum. Da unten sitzen Raschbecker und Zander, ich hab schon gleich gespannt, die fressen Giga und Eis durcheinander. Was du da erwähnt hast, da sag ich, ja mei, gut, tu dich net an, des müssen lauter Schwangere sein. Ein Giga und ein Eis braucht's net übertreiben und dazu noch ein Bier, am besten sowieso speiben. Ein Haufen Leit sind schon ausgesungen worden, des is echt kein Problem. Aber das Pfingstbrautpaar und die zwei Brautführer tät ich da heroben jetzt dann aa mal gern sehen. Es ist Tradition und wir hören net auf. Anna, Karl, Josef, Niklas und Thomas, kommt sofort herauf. Aber net nur das Pfingstbrautpaar, ja, das muss aa da sein, sondern der Wipfelbräut, der darf selber aa kommen, weil der war bei dem Fest ja dabei. Ja, Brautführer haben wir heit wirklich erraten. Das is ein klarer Fall. Weil heit braucht's Bayern nimmer runterkriegt, kein Bandscheibenvorfall. Ja, ja, so fesche Leit haben wir öfter schon gesehen. Und dass die Meier in der Schlupfen, drum haben sie jetzt die letzten 3 Wochen schon auf der Kraft-Zeitung gelegen. Ja, da haben sie fleißig geübt, so haben sie mir's auf Tisch. Und bei der Probe hat's der Bräutigam in die Knie schon erwischt. Das ist dein eigener Schaden, das hab ich schon gespannt. Vor die Weiber rutscht man halt nicht alle auf die Knie umeinander. Ja, das is halt leider mit die Lau, mit die Ketzinger Malier. Ja, schau's am Bräutigam an, die kommen auf die Kniescheiben daher. Aber das is ein Haufen General, die haben geschaut und das lass ich schon raus. Und jetzt gebt's einmal in die vier zuerst einen gescheiten Applaus. Auf die könnt's wirklich stolz sein, das ist wirklich ein Bild. Das Brautpaar und die Brautführer von 2017, das Ketzinger Aushängeschild. Ich steh neben der Pfingstbraut und das haut aa recht gut hin. Da hab ich nicht runnergekommen wie und wie. Ja, mein lieber Tom Swing, du bist schon ein rechter Berner. Du dirfst dich um sie schon kümmern, aber ich muss das Herz schmusen lernen. Ja, aber ganz armselig stehst neben Tom da. Ich weiß net, ob das was wird, ob der's Gran schon gehört hat. Der Gigerl im Jetzt brauch ich noch ein Helikopter mit RMC draus. Komm, Swing, mit der Pfingstbraut, des dät er schon daun, und der Bräutigam steht daneben und den musst recht blöd schauen. Aber ich glaub, dass wir heit wieder ein schönes Gstanzlsingen gehabt haben. Aber jetzt schauen wir auf die Uhr, sonst dauert's schon zu lang. 2 Minuten vor 2. Aber da müssen wir noch ein wenig nachhaken, ja, ich hab grad dran gedacht. Auch unser Pfingstbraut hat nämlich einen Freund aus Miltach, aber der liegt seit gestern flach. Des sollen se ja dann selber ausmachen. Eins möcht ich nicht vergessen und des möcht ich auch einmal sagen. Musikanten haben so lang nachgespielt, die können einmal aufstehen und euren Applaus da hier vertragen. Des war der Applaus, ja, den haben se schon verdient, weil ohne Musik war ein Gstanzl bloß halb so viel wert. Der Burgermeister dürft jetzt aufergehen, ja, des darf ich zum begleichen, weil der dürft zum Abschluss noch den Pfingstl überreichen. Und ich glaub, der Festbreitner Dimpfi, der bringt noch ein Bier. Und ich glaub, unser Pfingstbraut möcht noch ein Bussi von mir. Da brauchst nicht so bellen, kommt mir nicht in den Sinn, weil dieses Bussi kriegt wahrscheinlich der Tom Swing. Ja, er ist noch ein Zwerggickel, der hat das Problem. Und wenn er ihr ein Bussel geben möcht, dann meint sie es auch für ihn. Du brauchst mir nicht aufheben, ja, so geht mir das. Wie möchtest du ein Bussel von ihm oder möchtest du ein Bussel von mir? Ja, sie kann sich nicht entscheiden, das ist halt, wie's war. Wahrscheinlich, lieber Tom, möcht's ein Bussel von allen zwei. Ja, jetzt haben wir ein Bier gekriegt, das sag ich dazu. Das bringt uns der Jung, weil der Alt hat uns heit eh schon grad genug. Ja, jetzt ist schon gesungen, es war wirklich schön. Wahrscheinlich ist er beim Download noch der Bürgermeister so aufergehen. Ja, der Braut für seine Mama, Carola, sag ich noch im Nu. Aber was ich halt festgestellt hab, ist sie halt die einzige von der CSU. Der Barzettel, der sucht einen Bürgermeister, ja, er sucht ihn in einem Satz, aber das ist kein Problem, als Stellvertreter nimmt der Barzepp selber Platz. Ja, und der Augustin Thomas von Zillertal, das weiß ich genau, dem ist Norbert und Auto halt wichtiger als wie seine Frau. Der Bürgermeister ist da, ja, das lass ich schon raus. Du darfst die Schlussworte sprechen, dann kriegst du einen Applaus. Ja, ich mach am ersten jetzt verabschieden, ja, das Konzert ist gefüllt. Ich wünsch euch alles Gute und dass alle gut heimkommen sollen. gesogen und der Tom Swing und ich, da hammer heit Pfingstbrot heimgefahren. Ja. Vielleicht doch mal zu Fuß, ne? So, jetzt is Summer, es freit mich ganz gewiss. Also, dass dieses 18. Gstanzlsingen wieder a ganz schönes gewesen is. Ich sag eich a geht's gut fürs Zolesen, des möcht ich a noch verzählen, aber des derft so do bleiben, weil unsere Musikanten bis um 5 Uhr aufspielen. Ja, meine sehr verehrten Damen und Herren, ihr wart der Meinung, es war spitze, oder? Einen Riesenapplaus für unsere Gstanzlsänger unter der Leitung vom Beff mit dem süffigen Bier vom Dimpfelbräu. Der Michael steht heute herum bei uns. Und sein Papa ist ganz stolz auf ihn, weil er hat das Bier ganz alleine für uns gebraut. Und dafür einen herzlichen Applaus. Ja, es war wieder eine wunderbare Sache. Schön, dass ihr alle da gewesen seid. Und wir würden uns freuen, wenn der eine oder andere vielleicht auch morgen noch vorbeischaut. Es war ein schönes Pfingstfest. Ihr hört es schon, stimmlich geht's bei mir auch nicht mehr so gut. Aber wir haben jetzt noch die Pfingstköpfe da vom Glasparadies Weinfurtner. Und jeder von denen, die wo heute teilgenommen haben, die kriegen jetzt einen. Nochmals einen Riesenapplaus für unsere Gstanzlsänger. Bleibt noch ein bissl da. Herzlich willkommen bei uns in Bad Kötzting. Dankeschön. Ja, liebe Gäste, und somit haben wir am Ende vom 18. Gstanzlsingen in Bad Kötzting. Jetzt bleibt noch ein bisschen da, aber ein schöner Sonntagnachmittag. Der ein oder andere hat sicherlich was noch vor. Wir haben geschaut, dass wir pünktlich fertig werden. Danke fürs Kommen, macht Werbung, dass nächstes Jahr wieder voll ist. In diesem Sinne, es bedanken sich alle Gstanzlsänger und Musikanten, Pfingstbraut, Bräutigam und die Programmführer, der Bürgermeister. Und jetzt trinken wir noch miteinander ein Prosit der Gemütlichkeit. Dankeschön der Stadt Kötzting für die Ehre und die Auszeichnung. Dankeschön.